Ich hab auf dem alten Markt gestanden und im Stadtpark gesessen, nach dem Schwimmen im Zentralbad immer Pommes gegessen. In der Altstadt gefeiert, da war ständig was los. Und im Harterwald mit Ponys reiten immer noch ganz groß. Der Wasserturm, der bunte Garten und die KFH, die ist schon dreimal abgebrannt, doch sie steht immer noch gut da. Du weißt, du bist Mönchengladbacher, wenn Schlittenfahren am Abtei oder dem Müllberg in Reit oder kurz mal rein nach Venlo, denn das ist ja nicht so weit. Wenn du Schiller Platz kennst und die Banane vermisst, beim Schloss Reitspaziergang chillst oder du weißt, wo's Rossi ist. So, und das war der Moment, an dem es sehr, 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 sehr viele Orte gab. Zum Beispiel Mescalito, Markt 26, Pam Pam, Pantau, Kulturküche. Hör ich noch was? Soul Center, sonst noch was? Klamotte, Krümel, KT. Aus dem Atelier. Bei Jesus. Ach, Udo aus dem Sandrad ist bei Jesus, ne? Udo, ja, wenn du uns hörst. Udo. Ach, kennst du den Lichthof noch? Den Sexshop für die Freizeitgestaltung? Das Lux-Kino für Kenner intimer Unterhaltung. Nur für Erwachsene. Ach, aber Sie kennen das, ne? Beruflich. Was machen Sie denn beruflich? Ach, bei der AIDS-Hilfe. Okay, ja. Du weißt, du bist Mönchengladbacher, Ben. Du weißt, du bist Mönchengladbacher, wenn Mönchengladbach nicht schön auf den ersten Blick, doch dann werd ich glattschwach. Immer dann, wenn ich erkenn, Mönchengladbach, du bist schön, denn du bist meine Stadt. Und im Sommer geh ich immer noch im Volksbad gerne schwimmen nach den Gladbachern Knöp. Oh, schon wieder, jetzt wird's aber Zeit für Heinemann zu sponsern. Dann auf dem Trimm, ich fahrt mich trimmen. Nachts im Schwalbennest natürlich nur zum halbe Hähnchen essen. Und das Münster und Museum darf man auch niemals vergessen. Ganz egal, wo du auch wohnst und ganz egal, wo du jetzt bist, es ist wichtig, dass du deine Heimat Mönchengladbach nicht vergisst. Du bist Mönchengladbacher, wenn so, das war der Mönchengladbach-Song. Applaus